Fried Rice, ganz anders wie gewohnt bei uns, gemacht von der Patricia. Viel Spaß beim Zuschauen. Das Hauptmenü habe ich schon x-fach gegessen auf den Philippinen, wo ich dort einmal war, bin ich ein bisschen schauen. Fried Rice, aber es war nie so farbig gewesen. Wie machen wir es wirklich schön? Was brauchen wir? Wir machen erstmal ein bisschen anders heute mit Vollkornreis. Peperoni, verschiedene Farben, Eier, Frühlingszwiebel, Peterli, hätte auch Koriander können sein, Sojasauce, Rüebli und verschiedene ständige Gewürze. Da ist wieder ein scharfes. Bin ich jetzt schon gespannt. Genau. Bis später. Bis bald, ja. Danke fürs Kochen. Ciao. Viel Spaß beim Zuschauen. Ich habe jetzt in diesem kurzen Augenblick die Gemüse geschnitten, habe die Rüebli extra ein bisschen feiner geschnitten als Peperoni und Zwiebel, weil die Rüebli braucht eben länger zum Kochen, oder? Also alles fein geschnitten. Hier auch noch das Grüne von der Frühlingszwiebel und Peterli. Eier vorbereitet, Reis haben wir schon gekocht. Dann machen wir dein Lieblingsöl in die Pfanne. Dann mache ich gerade gefriergetrockneten Knoblauch. Lassen wir hier heiß werden. Dann fange ich da an mit dem Frühlingszwiebel und Rüebli. Und dann mache ich auch schon noch die Peperoni dazu. Ein bisschen Stückhauspfeffer, der feine Herdöpfelgewürz, scharf. Aufpassen, der ist wirklich scharf. Und wenn man das gar nicht gern hat, normale Herdöpfelgewürz nehmen. Und wir machen ein bisschen Curry noch dazu. Alles schön rühren, verteilen in der Pfanne. Lassen wir das kurz köcheln. Nach 1, 2 Minuten. Die Gemüse sind schon ein bisschen weicher geworden. Dann machen wir hier Platz in die Mitte und hier kommen die Eier noch. Auf die Eier mache ich noch ein bisschen Herdöpfelgewürz. Nehmen nochmal die Schärfe. Zerstöre ich doch. Können wir eigentlich in der Zwischenzeit auch schon das Grüne von der Frühlingszwiebel, Peterli. Ein bisschen lasse ich für den Schluss. Und da kann man alles umrühren. Jetzt nehme ich ein bisschen Sojasauce, damit ich da diesen Bodensatz lösen kann. Und damit ich noch mehr Geschmack reinbringe natürlich. Nochmal Sojasauce. Und der Reis. Ich liebe es. Duft vom Reis, muss ich sagen. Genau, noch ein bisschen Sojasauce. Jetzt nur gut umrühren. Warten, bis der Reis wieder Temperatur nimmt, bis es wieder warm wird. Auf den Teller verteilen und dann probieren. Fried Rice, Patricia Art mit Vollkornreis. Das ist ja speziell. Genau, ja. Und auch ein bisschen schmecken. Wow. Ja. Ein bisschen scharf. Ich wollte jetzt fragen, ob du noch willst. Sag mal. Fantastisch. Da unten Daumen rauf. Jetzt haben wir gesagt, sagen wir nur noch Daumen rauf. Teilen, kommentieren, liken, den Freunden erzählen, nachkochen. Und vielen Dank schon erstmal. Danke fürs Zuschauen. Bis nächstes Mal. Danke fürs Kochen. Gerne. Auch bis nächstes Mal. Ciao, ciao. Ciao zusammen.